Ahoi, Matrose! Das läuft. Weißt du noch das Boot, das ich da immer davon erzählt habe? Etwa die, wo du seit 15 Jahren drauf sparst. Ich habe es gekauft. Geil! Mit der stechen wir in den See. Umrundet die Welt. Ich rede von einem richtigen Abenteuer, Mann. Bro, ich sehe euch schon, Sonne geht auf, Vögel am Kreischen, ein bisschen Pina Colada am Sippen. Haha, wenn geht's los, Mann? Ganz genau so. Komm mit, es ist schon am Steg vorne. Du, wie viele Matrosen passen denn auf die Nussschale? 20, 30? Aha, nein, also, aber das zweite hast gut drauf Platz. Aber keine Hütte gibt's schon. Darf ich vorstellen? Mein Gummigeissli. Was ist denn das für ein Scheiß? Ja, das ist wieder Gummiente die in der Badwanne. Praktisch, flexibel und unsinkbar. Unsinkbar? Also, reden wir vom Gleichen, Mann. Wenn du da einen spitzigen Kieselstein drin hast oder die Fußnägel mal nicht geschnitten hast, wär's denn das gewesen mit der Weltumrundung, Mann? Du schnorrst wieder nur Scheissdreck zusammen, wirklich. Schau mal, wie platzsparend das ist. Du zahlst hier dafür nämlich keine Steuern, musst keine Bootsprüfung haben und zahlst keinen teuren Bootsanlegeplatz. Weißt du, was so ein Siech kostet am See unten? Du verarschst mich, oder? Also, heb die Schnorre zu. Na, super, ja, dann umsegeln wir die Welt in dieser Badwanne rein. Du kannst von mir aus im Fall sonst auch daheim bleiben, mach ich den ganzen Zeug allein. Kannst du allein machen, ja.